Im zweiten Anfang möchte ich mich erst noch mal entschuldigen. Ich weiß, sowas ist absolut scheiße, weil es in der Öffentlichkeit stattfindet, komplett blödsinn. Ich mochte das nicht, wie es übersetzt wurde, aber die Art und Weise, wie ich es angesprochen habe, das muss besser laufen. So, Entschuldigung. Vielen Dank. Genau in Englisch. Sorry, I was an idiot. ... Vielen Dank.